These entwickelt, dass wenn man mehr trinken würde, die Welt eine bessere wäre. Ja, also wir hätten Schlimmes verhindert. Also die Atombombe wäre wahrscheinlich nie gebaut worden. Ja. Kriege würden nie geführt. Die AfD wäre nie gegründet worden. Und die FDP wäre nicht wieder im Landtag jetzt. Aber gut. Trunkenbold. Der Trunkenbold, wie Gott ihn schuf, genießt ja keinen guten Ruf. Doch das ist ihm meist ziemlich wurscht, er tut nur was gegen den Durst. Das macht ihn aus, den Trunkenbold, er möchte trinken und zwar bald. Doch ist er fast ein heilig Wicht, denn wer trinkt, der sündigt nicht. Ist nur ein wenig interessiert, vom Ehrgeiz selten provoziert, er warnt vor den Vernunftgesichtern, Unheil, sagt er, kommt von Nüchtern. Auch deshalb lehrt er manchen Becher, lehnt lässig an der Bar der Zecher für den Frieden gegen Hass, und das macht ihm sogar noch Spaß. Der Laie wird gerne missverstanden als Müßiggang Geißens die Granden, als Lotterei, als asozial. Dem Trunkenbold ist das egal. Epilog. Auf seinem Grabstein wird man lesen, außer Tresen nichts gewesen. Ich könnte die Texte natürlich auch alle auswendig, aber das kommt immer so ein bisschen angeberisch rüber, finde ich. Das mag ich nicht. Außerdem heißt es ja Lesung und nicht Aufsagung. Und darum lese ich einfach weiter. Lücken schließen. Blau am grünen Donnerstag, in der Karwoche dann kuscheln, unter Postern von Ostern. Jetzt nur noch überbrücken die Lücken bis Weihnachten. Ist ja bald wieder soweit. Oh. Habt ihr schon Geschenke? Ich hab's schon wieder keins. Aber hier so. Man sagt ja mal, Kunst hat was mit Kommunikation zu tun. Ich weiß es nicht, aber es geht ja schon manchmal. Weil, wer hat zum letzten Mal von euch das Gespräch gesucht? Ja? Hm? Ja, ich schon. Ich habe nämlich zuletzt das Gespräch gesucht und das ging folgendermaßen. Ich suchte das Gespräch. Und als ich es dann fand, stand es am Rand der Theke einer Bar. Es war wohl schon länger da, denn es schaute etwas schräg und lächelte so dann. Komm, wir stoßen an. Was wir dann noch taten? Gesprächsbereit sozusagen, nach jeder Menge Runden, so habe ich es gefunden. So hat es